Wieso noch so eine dumme Strafe kassieren? Oh. Ah, komm, yes, komm, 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 komm. Komm, abdrehen, passen und Goal! Nein, schade! Guten Morgen und willkommen zurück zu unserer SCB-Saison. Wir stehen ja aktuell in der Halbfinals von der Playoff und unser Gegner ist niemand Geringeres als Servette Genf. Und zum Glück führen wir in dieser Playoff-Serie mit 2:0. Sollten wir die Paarung für uns entscheiden, stehen wir dann im Finale und dort erwartet uns entweder Lausanne oder Ambri. Und die Paarung ist momentan absolut ausgeglichen, denn dort steht es in der Playoff-Serie 1:1. Wie du siehst, sind beide Paarungen noch offen und ich probiere natürlich heute, meine beiden Matches für uns können zu entscheiden, damit wir dann im Finale stehen. Und damit du das Ganze ja nicht wirst verpassen, wie die ganze Geschichte wird ausgehen, unbedingt meinen Channel kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren, damit du sofort benachrichtigt wirst, wenn ein neues Video von mir dann online geht. Und wenn du die ganze Sache noch mehr möchtest supporten, dann gib dem Video doch einen Daumen nach oben, denn jetzt ist fertig mit Gelabere. Wir starten rein mit der Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und jetzt kann's losgehen. Spiel Nummer 3. Hey. Und natürlich verlieren wir wieder das Bully. Es ist immer das Gleiche. Wenn du noch weißt, bei welchem Match wir einmal das Bully das letzte Mal gewonnen haben, also am Anfang, hey, dann schreib mir das unbedingt mal in die Kommentare rein, denn ich weiß es ehrlich gesagt wirklich nicht mehr. Ich weiß vielleicht nicht mehr, wenn wir das letzte Mal als Anfangsbully gewonnen haben, aber was ich noch weiß, ist, dass ich hoffe, ich weiß es noch, wie man Goal schießt! Nein, der Goalie pariert! Die nächste Chance für ein Goal ist jetzt dann gerade da. Komm, nochmal passen. Nein, was mache ich? Ich spiele manchmal zu kompliziert. So, jetzt kommt Lausanne. Achtung. Oh, Scheiße, nein, eine Strafe gegen uns, beziehungsweise gerade ein Penalty. Nein. Komm schon, bitte, Merzlikins, heb den, heb den. Ja Gott, voll easy. Also das war gar nicht mal schwer gewesen, um den zu heben. Also ich behaupte, der Penalty hätte ich sogar eingehebt gehabt. Wobei, ich wäre wahrscheinlich gar nicht so gut gestanden. Ich wäre beschissener gestanden. Sehr schön, Goalie. Das Servette ist langsam zurückgekommen in der Match. Das müssen wir unbedingt irgendetwas dagegen machen. Am besten das Goal. Jetzt mal von ganz hinten. Einfach mal passen. Jawohl, der Pass kommt an. Und jetzt ein Querpass und der Schuss und der geht daneben. Das gibt's doch nicht. Erstes Drittel ist vorbei. Wir sind eingespielt. Jetzt heisst zweites Drittel und Goal schiessen und nicht auf der Goalie. Jawohl, jawohl, jetzt hat's geklappt. Einmal müssen wir richtig konzentrieren und das hat zum Erfolg geführt. Wir führen jetzt mit 1:0. Wir haben also die Führung. Jetzt heisst es nur noch kein Goal kassieren und die Führung ausbauen. Sehr schön, Goalie. Wir lässt uns da Genf nicht mehr richtig Führung kommen. Ah, komm, nein, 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 Mitte zwei machen. Oh, schön dazwischen. Wir haben Scheiben, aber wir können keine gefährliche Schussposition kriegen. Jetzt, mit dem! Nein, er pariert! Also in dem Match passiert nicht sehr viel in Sachen Szenen vor dem Goal. Aber jetzt, komm! Ah! Wir bleiben an der Scheibe und jetzt, komm, Goal, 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 Goal! Nein, wieso nicht? Oh nein! Ah, nein! Oh, Goalie, danke schön, danke, danke, danke. Fast schon der Ausgleich kassiert vor der Pause. Also jetzt hier im letzten Drittel müssen wir unbedingt wieder ein Goal machen. Danke für eine Goalverhinderung, aber mal zuerst. Und da passen, jawohl. Ihr kennt sie auf der Seite durch. Dann ein Pass und dann der Schuss und dann auch noch das Goal. Jawohl, das wichtige 2:0 ist erzielt. Yes! Das 2:0 langt logischerweise nicht. Wir müssen noch mehr Goal machen. Und komm, einfach da durch. Pass retour, nochmal passen, über. Und jetzt Goal! Nein, auf der Goalie, Mann! Wir halten Lausanne sehr gut von unserem Goal weg. Checks sitzen. Jetzt sind aber aufgepasst. Nein, nein, nein. Oh. Fuck, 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 fuck. Oh mein Gott. Kaum habe ich das gesagt, macht Lausanne Druck und sie machen huere Druck. Hey, da ist der Ausgleich. Ach, Ausgleich. Was schnarr ich? Der Anschlusstreffer zum 1:2. Nein, Mann. Da müssen in den letzten Spielminuten wieder richtig spannend. Da nur ein Goal Unterschied. Wir dürfen keins kassieren. Am besten die Scheiben erobern und dann ins leere Goal-Kiste machen. Scheibe haben wir. Nein, wir haben sie nicht. Jetzt haben wir sie, jawohl. Genau das, was wir haben wollen. Genau das. Und, nein, verziehen. Aber, no, no, no. Mein Gott, den Entschieden doch gerade einmal gekriegt und können das wichtige Goal in die leere Kiste machen. 3:1. Die letzten paar Sekunden sind am Laufe der Match, den haben wir in der Tasche. Jetzt ist nur noch die Frage, kassieren wir nochmal das Goal? Fast. Aber jetzt kommt Sirena, Sirena, da ist Sirena, jawohl. Wir gewinnen Match Nummer 3 mit 3:1. Was ist das für ein hammergeiler Krimi gewesen? Und mit dieser riesen Spannung geht's jetzt gerade direkt ab in Match Nummer 4. Oh mein Gott, hey, ist das der letzte Match von dieser Halbfinalpaarung oder geht's weiter? Ich hoffe natürlich, dass wir den Match werden für uns entscheiden und somit mit einem zu 0 Sieg ins Finale einziehen. Aber jetzt heisst es erst einmal verteidigen und der Merzli Kings mit einem wichtigen ersten Save. Es wäre so wichtig, wenn wir könnten das erste Goal schiessen. Wäre richtig wichtig. Sehr schöner Pass und jetzt der Schuss auf der Goalie. Nein, Mann! Ja, komm. Und jetzt ein Pass-Goal. Jawohl, Pass-Goal. Sehr wichtig. Wir gehen mit 1:0 in Match Nummer 4 in Führung. Jawohl. Nächster Angriff von uns. Zack, vernaschen wir das sich. Passen wir, passen wir. Nein, wieso passt er nicht quer rüber? Egal, wir greifen gerade wieder an. Wir greifen gerade wieder an. Und jetzt kommt der Pass durch. Und jetzt ist auch der Schuss drin. Jawohl, 2:0. So wichtig. Der Match wird ich so schnell wie möglich für uns entscheiden. Sehr schöner Save da. Achtung, Jürg, wir müssen Goal verhindern. Wir dürfen keine kassieren. Und genau dann kassieren wir doch eins. Anschlusstreffer. Nein, 1:2. Scheiße, du. Ich habe so gehofft, dass ich das 3:0 mache. Aber nein, dann machen wir es halt jetzt. Beziehungsweise nicht 3:0, sondern das 3:1. Jawohl. Zwei Tore Vorsprung ist wieder zurück. Wir lassen in dieser Serie hoffentlich nichts mehr abbrennen. Sehr wichtiger Save vom Goalie. Und jetzt gerade unseren Angriff. Jawohl. Zack. Kommt da jemand? Ja, da kommt er. Und da, nein, kein Goal. Nein, scheiße, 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 geiler Save von Merzlikins. So, ich muss mich wieder mehr konzentrieren, damit wir ein wichtiges weiteres Goal können machen. Wir wissen ja alle, eine Zwei-Tore-Führung im Hockey ist nix. Absolut nix. Und das ist auch nix gewesen. Kein Goal kassieren, kein Goal kassieren. Goalie, danke schön. Wir sind im letzten Drittel und ist es auch das absolut letzte Drittel von dieser Serie? Ich hoffe es und ich hoffe, dass wir jetzt gerade mit dem Angriff ein Goal machen. Komm. Nein, nein, wieso passe ich nicht nochmal? Oh, okay, nicht aufregen, Jürg, wir haben noch die Scheibe. Und jetzt ist die Scheibe aber weg. Aufgepasst, Jürg. Oh nein, scheiße, Strafe. Nein, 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 nein. Wieso noch so eine dumme Strafe kassieren? Oh. Ah, komm, yes, komm, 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 komm. Komm, abdrehen, passen und Goal. Nein, schade. Oh nein, nein, scheiße. Scheiße, drei. Jawohl, perfekt, drei. Oh mein Gott, aber immer noch gefährlich. Immer noch gefährlich, das Ganze. Und wieder eine Strafe gegen uns. Nein, Mann. Nein, scheiße. Nein, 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 nicht da. Schön. Oh mein Gott, haben wir das geil gemacht. Aber wieder eine Strafe gegen uns anzeigt. Das gibt's doch nicht. Nein, Mann. 3 gegen 5. Hey. Das ist nicht das, was man unbedingt will in der Schlussphase. Aber so einen Save will man. Komm, wir überstehen das Unterzahlspiel. Jawohl. Nein, nein. Hey, knapp überstanden fast. Und schon die nächste Strafe gegen uns. Hey, eine Strafe ist abgelaufen und schon haben wir die nächste wieder kassiert. Aber jetzt haben wir die Scheibe. Nein, nein, krieg sie nicht raus. Nein, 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 Mann. Ist doch logisch bei so vielen Strafen, dass es irgendwas kachelt und jetzt hat es kachelt. 2:3 nur noch. Scheiße, Mann. Die Hauptsache ist aber, dass wir weiterhin führen und somit die Chance haben auf ein leeres Goal vom Gegner und dann das nächste Goal zu erzielen in die leere Kiste. Servette logischerweise ohne Goalie. Wir haben aber die Scheibe uns jetzt hier erobert. Komm, komm. Nein! Scheiße! Nein, nein. Hey, nein, wir dürfen keinen Ausgleich kassieren. Wir dürfen ihn nicht kassieren. Wir dürfen ihn nicht kassieren. Schön dazwischen. Und jetzt einfach weg mit dieser Scheibe. Einfach weg. Oh mein Gott, dass wir da die Scheibe gekriegt haben. Ihr merkt, sie haben gar nicht das Denken, dass das passiert, weil ich nicht mehr gesagt habe. Aber wir haben die Scheibe und erzielen eine Kiste zum 4:2. So, und die letzten paar Sekunden nehme ich auch logischerweise wieder mit, weil es einfach nur geil ist. Da wir den Match und die ganze Serie für uns entscheiden. Wir gewinnen gegen Genf Servette in der Halbfinalserie mit 4:0. Wie geil ist das? Richtig geil. Smashen den Like-Button für das. Und natürlich Hauen in eure Kommentare rein, was ihr denkt, wer wird unser Gegner im Finale sein? Ist es Lausanne oder sogar Ambri? Denn für heute war's das wieder mit zwei richtig geilen und spannenden Matches bis in die letzte Sekunde rein. Ich danke somit jedem Einzelnen, wo das ganze Video sich reingezogen hat. Wenn du jetzt noch dran bist, dann schreib doch noch unten in die Kommentare rein: #Finale. Und genau bei dem Finale sehen wir uns in der nächsten Woche. Ich bin jetzt draußen, danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!